Klar. Ah, nice. Ich habe eine Flashbang ready, falls etwas passiert. Okay, ich glaube, wir flashen uns schon selber. Ja. Relai. Bella. Relari. Hallo. Bella Riva. Keine Ahnung, wann der nächste DayZ-Stream ist. Wir spielen immer gerade nach Laune. Okay, da kommen wir gar nicht erst rein. Aber da zum Warte. Brunnen. Wir müssen das schnell ausprobieren, gell? Du musst schnell stehen bleiben. Ich höre Hunde. Ah, es sind Zombies. Also, wir ich müssen es sagen, probieren. Was? Es passiert wahrscheinlich nicht, aber bleibst du? Was rührst du mir an? Nicht. Ah! Passiert etwas. What the fuck? Oh shit! Das ist ja verdammt geil, Mann. Oh shit! Ich hab voll nicht erwartet von dem Teil. Oh shit, ich sehe nichts! Ich sehe nichts! Schon, ich sehe ihn normal. Ich muss jetzt mit dem Stream schauen. Also ich sehe es schon, aber ich sehe Es ist fast einfach verdammt nichts. weiss, gell? Oh, Ah, jetzt ist mir normal. Nein. Shit, dich hat sie Ah, härter jetzt. getroffen als ich. Okay, das Teil ist geil, ich nehme nochmal eins mit. Oh man, wie findest du die Hammerheads?